Todos nosotros pasamos por situaciones muy frustrantes, ¿verdad? Wir sind alle durch sehr frustrierende Situationen gegangen, nicht wahr? Y aun cuando toque el tema en forma general, dominio propio, en los próximos domingos vamos a tocar diferentes áreas en donde vale tener dominio propio. Und ich werde heute das Thema im Allgemeinen ansprechen, aber in den kommenden Sonntagen werden wir bestimmte Gebiete, wo es gilt, Selbstbeherrschung zu haben, ansprechen. Por ejemplo, cuando estás en la cocina trabajando, cocinando para el almuerzo Wenn du zum Beispiel in der Küche bist und du kochst das Mittagessen y después viene una llamada telefónica, cuando vuelves a la cocina ya está ardiendo una llama sobre tu horno. und dann kriegst du einen Telefonanruf und den beantwortest du erstmal. Wenn du wieder zurück in die Küche kommst, dann ist das schon so eine kleine Flamme über dem Topf. Entonces, ¿qué dices? Was sagst du dann? Gloria, aleluya. Sagst, oh, Halleluja. No, o sea, te frustras Wahrscheinlich nicht, ja, du bist frustriert. y tu carne quiere salir realmente del corazón a través de la lengua, ¿verdad? Und dein Fleisch, das will so richtig durch den Mund raus. A nosotros los hombres nos pasa muchas veces cuando estamos en el trabajo queriendo hacer algo o lograr algo. Und den Männern passiert das oft, wenn sie auf der Arbeit etwas Besonderes machen. Y tu cuerpo o las cosas, o sea, tu cuerpo no hace lo que tú piensas que debería hacer. O sea, no logras poner la llave en el lugar. Und deine Kraft, die gibt das nicht hin, was du da haben willst. Und du kommst nicht ganz dahin, wo du den Schlüssel hinhaben willst. Entonces te frustras. Und das frustriert Y dich. entonces sale de tu boca lo que está en el corazón allá abajo, en alguna parte, ¿verdad? Dann kommt das aus deinem Mund raus, was ganz unten in deinem Herzen versteckt war. Bueno, a eso es lo que estamos llamando que necesitamos dominio propio. Das ist die Situation, wo wir sagen, da brauchen wir Selbstbeherrschung. Miren, en 2 Timoteos dice, porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y de dominio propio. In 2. Timotheus 1,7 sagt es, denn der Geist, den Gott uns gegeben hat, macht uns nicht zaghaft, sondern er erfüllt uns mit Kraft, Liebe und Besonnenheit. Cuando caminamos con el Espíritu Santo, Wenn wir mit dem Geist Gottes gehen, su presencia se hace notar en nuestra vida. dann wird seine Gegenwart in uns bemerkt. Lo que se hace notar a través de un cambio de actitud, Macht sich bemerkbar dadurch, dass unsere Haltung sich verändert, un cambio de nuestras palabras que brotan de nuestra boca en situaciones como he descrito. der Wortschatz verändert sich in solchen frustrierenden Situationen, die ich eben beschrieben habe. Y ese es el fruto del Espíritu Santo. Und das nennen wir, das ist die Frucht des Heiligen Geistes. El Espíritu Santo entonces va a crear dominio propio dentro de ti. Der Heilige Geist wird in dir Selbstbeherrschung bewirken. Muchas veces se me escaparon palabrotas Mir sind oft wirklich ganz harte Worte, aus mir sind harte Worte gekommen. en situaciones cuando estaba frustrado. Immer dann, wenn ich frustriert gewesen bin. Entonces hay otras gente que me escuchó, ¿no? Es gab Leute, die hörten das. Entonces después pensé, ay, ¿qué van a pensar ahora? Me escucharon decir esto y esto. Und dann dachte ich, ja, jetzt haben diese Leute das gehört. Was werden die von mir glauben? ¿Por qué no me contuve? Warum konnte ich mich nicht beherrschen? Y bueno, porque me falta dominio propio. Na, einfach, weil mir Selbstbeherrschung fehlt. Porque no le estoy dando el espacio al Espíritu Santo en mi corazón, en las profundidades de mi corazón específicamente. Weil ich dem Heiligen Geist nicht die Autorität gegeben habe, auch die Tiefen meines Herzens zu beherrschen. O sea, el Espíritu Santo hace que no seas arrastrado por los brotes de ira. Also der Heilige Geist bewirkt es, dass diese Zornausbrüche dich nicht einfach mitnehmen. O cuando eres ofendido, que no seas arrastrado por tus reacciones carnales. Oder wenn man dich beleidigt, dann wirst du nicht einfach durch eine dumme Reaktion darauf mitgerissen. Mira, en Romanos capítulo 8 dice, todos los que son guiados por el Espíritu de Dios son hijos de Dios. Römer 8, Vers 14 sagt, alle, die sich von Gottes Geist regieren lassen, sind Kinder Gottes. Entonces, los hijos de Dios supuestamente son personas que tienen dominio propio. Und die Kinder Gottes müssten eigentlich Leute sein, die Selbstbeherrschung haben. Es evidente que somos
hijos de Dios cuando tenemos el fruto del dominio propio en nuestra vida. Es wird sichtbar, dass du ein Kind Gottes bist, wenn du die Frucht der Selbstbeherrschung in dir hast. Además, nos conviene tener dominio propio. Und es bekommt uns sogar sehr gut, wenn wir uns selbst beherrschen können. Una persona que no tiene dominio propio, la gente no confía mucho en él. Leute, die sich nicht selbst beherrschen können, die gewinnen schwer das Vertrauen der anderen. Y además, una persona con dominio propio le agrada al Señor. Und ein Mensch, der Selbstbeherrschung hat, der gefällt dem Herrn. Cuando las circunstancias de nuestras vidas determinan nuestra reacción, Wenn die Umstände in unserem Leben unsere Reaktionen bestimmen, entonces no tenemos dominio propio. dann werden wir nicht Selbstbeherrschung haben. Pero aquellos que son guiados por el Espíritu Santo Aber wer sich vom Geist Gottes leiten lässt, va a aprender y va a experimentar que cada vez más va a dominar su propio corazón, su situación interior. der wird es lernen, sein Herz immer mehr zu beherrschen. Cuando somos descontrolados, o sea, cuando somos carnales, nos oponemos a la obra del Espíritu Santo dentro de Wenn nosotros. wir fleischlich sind, ja, dann widersetzen wir uns dem Werk des Heiligen Geistes in uns. Ahora, no es suficiente venir aquí a la iglesia, Das reicht jetzt aber nicht, einfach einmal hier in die Kirche zu kommen decir, Señor, estoy abierto a tu Espíritu Santo. und zu sagen, Herr, ich öffne mich heute deinem Geist. Espíritu Santo, te doy permiso para hablarme. Ich gebe dir Erlaubnis, Geist Gottes, dass du heute zu mir redest. Es importante también dominar tu carnalidad, tu manera carnal de reaccionar. Es ist wichtig, dass du deine fleischliche Art und Weise zu reagieren unter Kontrolle kriegst. Mi antiguo yo se mueve de acuerdo a sus propios antojos. Mein altes Ich, ja, mein altes Ich, das bewegt sich oder das reagiert nach dem, wie das Fleisch ihm vorschreibt. Cuando nuestro corazón está dañado, herido, Wenn unser Herz verletzt ist, entonces puede ser que escuchamos la voz del Espíritu Santo, dann kann es sein, dass wir den Heiligen Geist hören. pero esa herida que tenemos en nuestro corazón bien puede teñir de cierto color o acento lo que Dios nos está hablando. Aber es kann sein, dass diese Verletzung, die wir in uns haben, die Worte, die der Geist Gottes uns sagt, irgendwie färben. O sea, lo interpretamos de acuerdo a nuestra carne, lo que escuchamos en el Espíritu. Wir interpretieren das, was Gottes Geist uns sagt, nach dem, wie unser Fleisch ist oder wie sehr wir verletzt sind. Entonces, cuando transmitimos esa palabra que escuchamos del Señor Wenn wir jetzt ein Wort vom Herrn bekommen und das weitergeben y estamos heridos, und wir sehr verletzt sind, voy a utilizar un cuadro para explicarlo. Muchas veces no le pasamos a nuestro prójimo agua clara, sino agua turbia. dann möchte ich das in einem Bild hier erklären. Also sehr oft geben wir dem Nächsten, dem wir das Wort geben, nicht sauberes Wasser. Das Wasser ist gefärbt. Entonces, el dominio propio, cuanto más tenemos dominio propio causado por la presencia del Espíritu Santo en nuestro corazón, Je mehr Selbstbeherrschung wir haben, die der Heilige Geist in uns bewirkt, vamos a ser capaces de distinguir realmente y diferenciar claramente lo que dice Dios y lo que dicen nuestras emociones. je fähiger werden wir werden, zu unterscheiden, was unsere Emotionen uns sagen oder was der Heilige Geist sagt. Hay voces que escuchamos. Wir hören in uns oft Stimmen. El dominio propio hará que escucharás claramente o más claramente la voz de Dios. Wenn du Selbstbeherrschung hast, macht das in dir das aus, dass du klarer die Stimme Gottes hören kannst. Te doy un ejemplo negativo que para muchos va a ser positivo. Ich werde ein negatives Beispiel geben, das vielleicht sogar noch positiv ausgehen kann. Cuando alguien está enamorado, Wenn sich jemand verliebt, escuchas dentro de ti una voz que dice, dann hörst du in dir eine Stimme, die sagt dir, esta es la persona que Dios tiene para ti. genau das ist die Person, die Gott für dich ausgesucht hat. Mañana te enamoras en otra persona Und
Und morgen verliebst du dich in jemand anders. Y nuevamente está esta voz que dice, esta es la persona que Dios preparó para ti. Und dann hörst du wieder diese Stimme, die sagt, ja, dieses ist überhaupt die Person, die Gott für dich vorbereitet hat. Después de un año te enamoras en otra persona. Und nach einem Jahr verliebst du dich noch in jemand anders. Y está esa voz en ti que dice, esta es la persona que Dios preparó para ti. Und dann hörst du echt stark diese Stimme in dir, die sagt, ja, dies ist sie jetzt. Y te vas junto con esa persona y dices, Dios quiere que tú te cases conmigo. Und dann gehst du zu der Person und sagst, Gott hat mir gesagt, du musst mich heiraten. Y ella dice, ¿cómo sabes? Und die Person sagt zu dir, wie kannst du das sagen? Deus me faló. Dann sagst du, ja, Gott hat zu mir geredet. ¿Le habló Dios? Gott hat zu mir geredet. No, Dios no le habló. Nein, Gott hat überhaupt nicht zu dir geredet. Entonces, cuando quieres aprender a escuchar limpiamente la voz de Dios, Wenn du die Stimme Gottes sauber hören möchtest, debes aprender cuáles son las voces que son tuyas y cuál es la voz del Espíritu Santo. dann musst du lernen zu unterscheiden, welches hier deine Stimmen sind und welches die Stimme des Geistes Gottes ist. Cada voz que tú escuchas busca dominarte en algún área o tal vez en toda tu personalidad. Jede Stimme, die in dir aufsteht, die du hörst, die möchte dich auf einem Gebiet in deinem Leben beherrschen. Por eso estamos hablando del dominio propio. Deswegen reden wir von der El Selbstbeherrschung. dominio propio hará que tu canal para el Espíritu Santo esté bien limpio. Die Selbstbeherrschung trägt dazu bei, dass der Kanal von dir zu Gott sauber wird. Vuelvo a insistir, no estoy hablando del dominio propio que es un resultado de tus propios esfuerzos. Ich rede jetzt nicht von der Selbstbeherrschung, wo du dich richtig anstrengen musst. Estoy hablando del dominio propio que es causado por la presencia del Espíritu Santo en tu vida. Ich rede von der Selbstbeherrschung, die der Heilige Geist in deinem Leben bewirkt. Quiero hablar de 5 voces que tratan de tener dominio en nuestra vida. Ich möchte 5 Stimmen hier nennen, die wirklich versuchen, in unserem Leben, unser Leben zu beherrschen. Encontré algunas de estas voces en el libro de Baum que nos visitó, el pastor Baum que nos visitó hace algunas semanas. Ich habe hier ein paar dieser Stimmen in dem Buch von dem Pastor Juan Martin gefunden, der uns hier vor ein paar Wochen besuchte. Él cita, por ejemplo, la voz de la familia. Er spricht darüber, dass die Stimme der Familie jemand sein kann, der uns zu beherrschen versucht. Tu familia tiene una voz muy fuerte en tu vida. Deine Familie hat eine starke Stimme in deinem Leben. Pero cuando tú no tienes prioridades con respecto al Señor y la voz del Señor en tu vida, Wenn du dem Herrn nicht Priorität gibst und seiner Stimme Priorität gibst, entonces te va a ser imposible ser obediente a la voz de Dios. dann wird dir das sehr schwer fallen, der Stimme Gottes zu gehorchen. Por un lado, Dios exhorta a los hijos a obedecer a los padres. Einerseits ermahnt die Bibel die Kinder, ihren Eltern zu gehorchen. Pero en muchas situaciones puede ser que los padres te impidan obedecer la voz de Dios. Es kann sogar so weit kommen, dass Eltern ihren Kindern das verbieten, der Stimme Gottes zu gehorchen. Entonces tienes que saber cuál es tu prioridad, quién viene primero y quién viene segundo. Da musst du entscheiden, wer hat in meinem Leben Priorität. Wer ist zuerst und wer kommt als Si zweites tú dran? pones a Dios en primer lugar, no estás pecando, ¿entiende? Wenn du in dem Fall Gott als Ersten hinstellst, dann sündigst du nicht. En Mateo 19 dice, a cualquiera que haya dejado casas, y acá ahí vienen ahora las familias, o hermanos, hermanas, padre o madre, o mujer o hijos, o tierra, por mi nombre recibirá 100 veces más y heredará la vida eterna. In Matthäus 19 sagt es dazu, jeder, der sein Haus, seine Geschwister, seine Eltern, seine Kinder oder seinen Besitz zurücklässt, um mir zu folgen, wird dies alles 100-fach zurückerhalten und das ewige Leben empfangen. Jesús priorizó la voz de su Padre Celestial cuando solamente tenía 12 años. Jesus gab der Stimme seines Vaters den Vorrang, als er 12 Jahre alt war. Se quedó en el templo para hablar de las cosas de Dios mientras sus padres lo buscaban. Er blieb im Tempel, um sich mit den Dingen seines Vaters zu beschäftigen, während seine Eltern ihn suchten. No estaba jodiendo o yendo de cacería, se fue para estar cerca de su Padre Celestial. Der hatte nicht so einen kleinen Ausflug gemacht oder oder auf die Jagd gegangen, sondern er beschäftigte sich mit den Dingen seines Vaters. En otra ocasión, Jesús no permitió que fuera controlado por su mamá María, porque ella quería que haga un milagro ya.
Und in einer anderen Gelegenheit hat Jesus es nicht erlaubt, dass seine Mutter ihn irgendwie manipulierte, weil sie wollte, dass er jetzt ein Wunder tat. En su trayectoria, Jesús no escuchó la voz de su familia. Während seines Lebens richtete Jesus sich nicht nach der Stimme seiner Familie. En el caso de Elvira y yo, nuestra familia nos rechazó cuando nos convertimos a Jesús. In unserem Fall war es mal so, dass unsere Familien uns ablehnten, als wir uns richtig bekehrten. O sea, estoy hablando de mi familia mayor, de los tíos y más allá. Ich rede jetzt nicht von meinen Eltern, sondern von der breiteren Familie, ja, bei den Onkels und so weiter. Y nos decidimos no escuchar la voz de nuestros familiares. Und wir haben damals entschieden, uns nicht nach der Stimme unserer Großfamilie zu richten. Si nos hubiéramos inclinado a su voz, no estaríamos hoy aquí. Wenn wir uns vor ihrer Stimme verbeugt hätten, wären wir heute nicht hier. Pueden surgir situaciones en tu vida In deinem Leben können Situationen aufstehen, donde la voz de la familia eclipsa, tapa, cubre la voz de Dios. wo die Stimme der Familie so stark ist, dass sie die Stimme Gottes verdeckt. Y acuérdate también que tus amigos también tienen una voz. Und wie du schon weißt, haben deine Freunde auch eine Stimme. ¿Será que realmente quiero involucrarme más con Jesús? Will ich mich wirklich mehr und mehr mit Jesus beschäftigen? ¿Qué van a decir mis amigos? Was werden meine Freunde davon halten? Si hasta ahora siempre vivimos otro estilo de vida, ahora de repente me voy a volver santurrón, ¿o qué? Und wenn ich bis jetzt immer einen anderen Lebensstil gehabt habe und jetzt werde ich plötzlich einen heiligen Lebensstil führen? Van a ponerme un apodo, van a decirme pastorcito. Und die werden bestimmt irgendeinen Namen ausfinden für mich. Vielleicht nennen sie mich Pastor. ¿A alguien le pasó ya? Hat das jemand schon erfahren in seinem Leben? Sí, tus compañeros te dicen, pastorcito. Ja, deine Freunde machen sich lustig über dich und sie nennen dich du kleiner Pastor. Eso es una voz que, aunque dicen cosas buenas, ¿verdad? Pero te eclipsa con respecto a la voz de Dios. Und diese Stimme von deinen Freunden, die will die Stimme Gottes verdecken. Entonces, tienes que decidirte, ¿vas a escuchar y ir detrás de ellos o vas a escuchar de Dios y vas a seguir detrás de Dios? Und du musst dann entscheiden, welcher Stimme du folgen wirst. Wirst du der Stimme deiner Freunde folgen oder wirst du Gottes Stimme folgen? Número 2, hay una segunda voz que es la voz del dinero. Eine zweite Stimme ist die Stimme des Geldes. No es posible obedecer a Dios cuando prestas tu oído a la voz del dinero. Es ist unmöglich, Gott zu gehorchen, wenn du dein Ohr der Stimme des Geldes leihst. Por ejemplo, el dinero te cuenta hasta qué punto puedes obedecer a Dios. Dein Geld will bestimmen, bis zu welchem Punkt du Gott gehorchen darfst. El dinero infunde temor a los hombres. Und das Geld, das flößt den Menschen Furcht ein. Tú, por ejemplo, piensas, ¿será que tendré suficiente para comer y para vestirme? Du denkst, wird das reichen, dass ich genug Essen und Kleider kaufen kann? En Mateo 6:24 dice, ninguno puede servir a dos señores porque odiará al uno y amará al otro, o estimará al uno y menospreciará al otro. No podéis servir a Dios y a las riquezas. Matthäus 6,24 sagt dazu, niemand kann zwei Herren gleichzeitig dienen. Wer dem einen richtig dienen will, wird sich um die Wünsche des anderen nicht kümmern können. Auch ihr könnt nicht gleichzeitig für Gott und das Geld leben. El dinero, por ejemplo, te dice que puedes gastar lo que tú quieras para vos. Die Stimme des Geldes sagt, du kannst für dich selber ausgeben, was du willst. Pero no puedes diezmar a Dios y no puedes ofrendar porque no te va a alcanzar la plata. Aber den Zehnten zahlen oder ein Opfer geben, dazu reicht dein Geld nicht. Si haces eso, no te va a alcanzar el dinero. Wenn du das machst, dann wird dein Geld nicht zureichen. Una vez estuvimos en un congreso, participando de un congreso en Alemania. Wir haben mal in Deutschland an einem Kongress teilgenommen. Estuvimos en el congreso y levantaron una ofrenda. Wir saßen da im Kongress und da wurde ein Opfer gehoben. Y llevamos dinero en efectivo por cualquier caso de enfermedad y si el ticket se perdiera o algo, ¿verdad? Und wir hatten Bargeld mitgenommen, im Falle eines Falles wir das brauchen würden. Y era una buena suma. Und das war eine gute Summe. Entonces cuando levantaron la ofrenda,
nosotros oramos, Señor, ¿cuánto ponemos en la ofrenda? Und dann beteten wir beide, während das Opfer gehoben wurde und sagten, Herr, wie viel sollen wir da reinlegen? Entonces la voz de Dios me dijo todo. Dann sagte die Stimme Gottes zu mir, alles. Y Elvira oró y Dios le dijo todo. Und dann betete ich und dann sagte der Herr zu mir, alles. Y en mi interior comenzó a gritar una voz, te va a faltar dinero. Und dann fing in mir an, eine Diskussion zu laufen. Dir No wird Geld fehlen. no vas a poder ni comprar tu almuerzo. Du wirst nicht mal ein Mittagessen bezahlen. Vas a perder el vuelo. Du wirst den Flug verlieren. Es demasiado, no se ofrenda tanto dinero. Das ist viel zu viel. So eine Summe gibt man nicht als Opfer. Y yo le pregunté, ¿cuánto escuchaste? Und dann fragte er mich, wie viel hast du gehört? Y ella dijo, todo. Und dann sagte sie, alles. Y ella me preguntó, ¿cuánto escuchaste vos? Und dann sagte sie zu mir, wie viel hast du gehört? Todo. Alles. Y pagamos todo. Und dann haben wir alles gegeben. Y saben, para nuestro almuerzo estuvimos después no había dinero en la billetera. Und dann war unser Geldbeutel total leer. Estábamos en Alemania y no teníamos un centavo en la billetera. Wir waren da in Deutschland, wir hatten keinen Cent in unserem Geldbeutel. Entonces salimos del lugar, estuvimos en la estación ferroviaria y no sabíamos qué íbamos a comer. Und dann wollten wir weiterfahren, den Ort verlassen und wir gingen zur Bahnstation und das war Mittagszeit. Wir wussten nicht, wie wir Mittag essen würden. Y sopló un viento y vino un billete de 10 marcos en aquel momento euros, o sea, en aquel momento marcos eran. Und dann wehte so ein Wind durch die Bahnstation und ich guckte mich um, dann sah ich, da flogen 10 D-Mark. Zu der Zeit war noch D-Mark. Einfach kamen mit dem Wind so angeflogen. Levantamos el dinero y compramos almuerzo. Und wir hoben das Geld auf, das reichte genau für unser Mittagessen. Hay muchos predicadores que te cuentan, paga 1 millón, Dios te devuelve 10 millones. Es gibt Prediger, die sagen, gib dem Herrn 1 Million, er gibt dir 10 zurück. En este caso nosotros pagamos varios millones y recibimos 10 marcos. In dem Fall haben wir mehrere Millionen gezahlt dort und wir bekamen 10 D-Mark. O sea, uno no puede dar para recibir más. Wir dürfen nicht Geld zahlen als Opfer, um mehr zurückzubekommen. Si nosotros ofrendamos o diezmamos, lo hacemos porque Dios es Dios. Wenn wir den Zehnten zahlen oder Opfer geben, dann tun wir das, weil Gott Gott ist. Bueno, él prometió bendecirnos, pero no podemos estar pendientes solamente de su bendición. Er hat versprochen, uns zu segnen, aber wir dürfen nicht nur so leben, dass wir nur seinem Segen, seinem finanziellen Segen nachlaufen. Si estamos más fuertemente siguiendo su bendición que a Él, entonces siempre la voz del dinero tendrá gran influencia sobre nuestras vidas. Wenn wir seinem Segen stärker nachlaufen wie ihm selber, dann wird die Stimme des Geldes immer einen starken Anspruch haben wollen auf uns. Por ejemplo, tú recibes 2 ofertas de trabajo al mismo tiempo. Angenommen, du bekommst 2 Arbeitsangebote. Entonces, ¿por cuál te decides? Für welche wirst du dich Ahora, entscheiden? recuerda, tú eres un cristiano. ¿Por cuál te decides? So, du bist jetzt ein Christ. Welche wirst du annehmen? Y claro, de acuerdo a la voz del dinero, ¿quién paga más? Na klar, du richtest dich nach der Stimme des Geldes. In welcher Arbeit bekomme ich mehr gezahlt? Si tú estuviste en una situación como esa, pregunto, ¿pensaste en orar, Señor, hago esto o hago aquello? Wenn du in so einer Situation bist, ich frage dich, hast du je daran gedacht, Gott dann zu fragen, welche Arbeit hast du für mich? Imagínate por un momento, Dios te dice, acepta ese trabajo donde vas a ganar menos. Stell dir das vor, Gott sagt zu dir, ich will, dass du die Arbeit annimmst, wo du weniger gezahlt kriegst. No puede ser Dios, no, esto. Dies ist bestimmt nicht von Gott. ¿Ah? Esa es la voz del dinero discutiendo con la voz de Dios. Hier diskutiert die Stimme des Geldes mit der Stimme Gottes. Es un amplio tema. Te animo a orar y a ser sincero. Ich ermutige dich, dass du betest und ehrlich bist. Porque si lo que Dios te dice es para tu bien, tienes que entender eso. Wenn Gott dir etwas sagt in Bezug darauf, was du ihn fragst, dann ist das immer zu deinem Besten. Porque puede ser que tú aceptes la versión donde te pagan más. Es kann jetzt sein, dass du die Arbeit annimmst, wo du mehr verdienst. Pero después de 2 semanas te chutan y aterrizas en Loma Plata. Aber nach 2 Wochen wirst du dort entlassen und
du landest in Loma Plata. o te ves involucrado en problemas que jamás soñaste tener. Oder du wirst dort in Probleme eingewickelt, die du nie gedacht hättest, dass du die je haben würdest. Los caminos de Dios son superiores a nuestros caminos, entiendan. Die Wege Gottes sind viel höher als die unsrigen. Número 3, la voz de la religión. Nummer 3 ist die Stimme der Religion. Esta voz es la más engañosa. Also die Stimme der Religion ist die, die uns am meisten verwirrt. Porque te hace pensar que estás obedeciendo a Dios, Sie lässt dich denken, dass du ja gehorsam bist. pero en realidad estás obedeciendo la voz de tu religión nomás. Aber in Wirklichkeit gehorchst du der Stimme der Religion. Hay dos cosas que el religioso desconoce. Es gibt zwei Dinge, die der Religiöse nicht weiß. Desconoce la presencia de Dios Erstens kennt er nicht die Gegenwart Gottes y no conoce el poder de Dios. und er kennt auch nicht die Kraft Gottes. La mitad de mi vida yo pasé en religión. Die Hälfte meines Lebens habe ich in Religion verbracht. No sabía lo que era la presencia de Dios. Ich kannte die Gegenwart Gottes nicht. A mí no me hacía temblar la presencia de Dios porque no sabía qué era. Ich habe niemals gezittert vor der Gegenwart Gottes, weil ich überhaupt nicht wusste, was das war. Y nunca conocí el poder de Dios porque no estaba en un ambiente donde se hablaba y se vivía el poder de Dios. Und ich kannte die Kraft Gottes nicht, weil ich nicht in einem Ambiente aufgewachsen war, wo man von dem Thema überhaupt sprach. La religión es engañosa y te ciega. Und die Religion, die verwirrt dich und die täuscht dich und sie macht dich blind. La religión hace que tú pienses piensas que tienes todo y no sabes que no tienes nada. Die Religion macht dich glauben, dass du alles hast und in Wirklichkeit hast du nichts. ¿Sabes por qué no tienes nada? Weißt du, warum du nichts hast? Porque no le conoces a Él. Weil du ihn nicht kennst, Porque Él es nuestro todo. weil er unser Alles ist. En Hebreos capítulo 6 habla de los cristianos que han saboreado y conocido más del Señor. In Hebräer 6 spricht es von Christen, die mehr geschmeckt haben vom Herrn. Este texto está un poco en otro contexto, pero quiero citar algunas características aquí de este texto. Der ganze Text steht in einem anderen Kontext, aber ich möchte da ein paar Dinge rausholen. Dice que estos cristianos gustaron del don celestial, fueron hechos partícipes del Espíritu Santo, asimismo gustaron de la buena palabra de Dios y de los poderes del mundo venidero. ¿Sí? Una gran cantidad de buenas cosas. Hier sagt es, das sind Leute, die Gott schon mit seinem hellen Licht erleuchtet hat, die an sich selbst erfahren haben, wie herrlich Gottes himmlische Gaben sind und denen der Heilige Geist geschenkt wurde. Das sind alles gute Dinge. Cuando yo crecí y pensé que era un buen cristiano, Als ich aufwuchs und dachte, ich wäre ein toller Christ, todas estas cosas me faltaban. dann fehlten mir all diese Dinge, die ich hier aufgereiht Porque habe. era un santo religioso y creía tenerlo todo Ich war ein heiliger Religiöser und glaubte, dass mir gar nichts fehlte y no lo conocía a Él. und ich kannte ihn nicht. Cuando uno cuando a uno le pertenecen estas cosas, Wenn einer diese Dinge, die ich hier aufgereiht habe, hat, uno está en una gran altura. dann befindet man sich in einer ganz weiten Ebene, auf höherer Stellung. Acá en Hebreos habla de aquellos que de esta altura han caído. In Hebräer spricht es davon, dass das Leute sind, die aus Höhen gefallen sind. Anteriormente, cuando no tenía esto, para mí era fácil caer de Dios. Als ich diese Dinge, die ich hier aufreite, nicht hatte, war es für mich sehr einfach, mich von Gott zu entfernen. Pero ahora que tengo el Espíritu Santo, Aber jetzt, wo ich den Heiligen Geist habe, Dios me da su buena palabra a mí personalmente, me habla a mí. dann spricht Gott persönlich zu mir He visto los poderes del mundo venidero. und ich habe Kräfte gesehen aus der zukünftigen Welt. Confieso, muy poco, pero he visto. Und ich muss bekennen, das sind noch nur sehr wenig, die ich gesehen habe, aber ich habe welche gesehen. He visto algunos sanarse, la mayoría no. Ich habe gesehen, wie einige Menschen gesund wurden, die meisten nicht. Pero he visto. Aber die wenigen, die habe ich gesehen. He visto algo del poder del Señor. Ich habe einiges gesehen von der Kraft Gottes. Dice este texto que si yo ahora me aparto del Señor, Und dieser Text sagt jetzt, wenn ich mich jetzt von Gott abwende, me va a ser muy difícil retornar. dann wird mir das sehr schwer sein, wieder zurück zu ihm zu kommen. O sea, a mí no me queda marcha atrás. Also für mich ist der Rückgang nicht mehr
also zu haben. Instalar una marcha atrás en mi vida es muy peligroso. Einen Rückgang in mein Leben einzubauen, das wäre direkt eine Gefahr. Hay una canción que dice, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. De eso se trata esta canción. Und wir singen ja manchmal das Lied Niemals zurück, niemals zurück. Und dieses Lied spricht von dieser Sorte Menschen. Saben, el hombre religioso ha cometido tremendas barbaridades en la historia humana. In der Weltgeschichte haben religiöse Leute wirklich furchtbare Dinge angestellt. Estaba bien lo que hicieron con su religión, pero no con Dios. Was sie im Namen ihrer Religion taten, war für ihre Religion vielleicht gut, aber für Gott war es nicht gut. La religión busca relacionarse con Dios a través de obras. Wenn wir in der Religion leben, dann werden wir versuchen, uns mit Gott in Beziehung zu setzen durch gute Werke. Pero en la fe buscas relacionarte con Dios por medio de lo que Dios te está hablando. Aber wenn du im Glauben dich mit Gott in Verbindung setzt, dann wirst du das immer dadurch machen, dass du auf seine Stimme hörst und dich danach richtest. Y te relacionas con Dios a través de una revelación suya hacia ti. Und du setzt dich in Beziehung mit ihm durch eine Offenbarung, die von ihm kommt zu dir. Tú no te revelas a Dios, Dios se revela a ti. Nicht du offenbarst dich zu Gott oder nicht du zeigst dich vor Gott, sondern er zeigt sich dir. Miren la vida de Pablo. Wir schauen mal ein bisschen das Leben von Paulus an. Antes de convertirse, un buen religioso. Bevor Paulus sich bekehrte, war er wirklich ein guter Religiöser. Y ayudó a matar a Esteban, un joven cristiano. Und er war dabei, als Stephanus, ein feuriger Christ, getötet wurde. Esteban no encuadraba en lo que Pablo en aquel momento sabía de Dios. Der Stephanus, der passte einfach nicht in das Bild rein, das Paulus von Gott hatte. El conocimiento que tenía Pablo se basaba en la religión suya. Paulus Bild vom Leben, das basierte auf seiner Religion. Y no tenía una revelación de Cristo. Und er hatte keine Offenbarung von Christus. Entonces, en el nombre de Dios, le mató a Esteban. Also im Namen Gottes wurde Stephanus getötet. Esto hasta hoy en día ocurre. Und das geschieht bis heute. Cuando tenemos el Espíritu Santo Wenn wir jetzt den Geist Gottes haben y tenemos la manifestación de Dios, o sea, Dios se manifestó hacia nosotros, se reveló hacia nuestro corazón, und Gott hat sich unserem Herzen offenbart, no vamos a matar ni a nuestro enemigo, dann werden wir nicht einmal unsere Feinde töten, porque le conocimos a Cristo, weil wir Christus kennengelernt haben. porque Dios reveló su corazón hacia nosotros. Gott hat sein Herz unserem Herzen offenbart. Dios no quiso que nadie se pierda, sino todos se salven. Und Gott will nicht, dass irgendjemand verloren geht, sondern dass alle gerettet werden. ¿Cuándo cambió la vida de Pablo del religioso al cristiano? Wann wurde Paulus Leben von der Religion zum wahren Leben rübergebracht? Cuando tuvo un encontronazo con Cristo. Als diese Begegnung mit Christus hatte. ¿Y qué hizo Pablo? Vino junto a Cristo y dijo, aquí estoy. Was tat Paulus dann? Stellte er sich gerade hin und sagte, oh Christus, hier bin ich. No, Cristo vino y se cayó. Nein, als Christus kam, ja, das knallte einmal und Paulus lag auf dem Boden. Y Pablo, Und Paulus konnte nur noch. no le quedaba otra. Estaba el Dios viviente encima de él. Ihm blieb nichts mehr übrig. Der lebendige Gott war bei ihm. Cuando Dios se presenta como tu Salvador y tu Señor, Wenn Gott sich dir offenbart als dein Erlöser und dein Herr, todas las otras voces se callan. dann sind alle anderen Stimmen still, Porque fuerte es su voz. weil seine Stimme stark ist. La cuarta voz que eclipsa la voz de Dios es la voz del temor. Die vierte Stimme, die die Stimme Gottes verdecken möchte, ist die Stimme der Furcht. Esta voz también se puede llamar la voz de los problemas que tenemos. Man könnte sie auch die Stimme unserer Probleme nennen. Esta voz hace que nos fijemos en las circunstancias en las cuales vivimos. Diese Stimme, die möchte, dass wir uns in die Umstände, in denen wir leben, voll konzentrieren. Cuando las circunstancias te son adversas, Und wenn die Umstände dir jetzt gegen an sind, esta voz se levanta ante ti como una montaña.
dann steht diese Stimme vor dir auf wie ein Berg. Ya no ves una solución, Du siehst keine Lösung te mehr. desesperas. Und du wirst mutlos. Y este temor te puede llevar hasta el suicidio inclusive. Und diese Furcht, diese Angst, die in dir aufsteht, die kann dich bis zum Selbstmord treiben. Escuchas una voz que te dice, mátate. Du fängst an, eine Stimme zu hören, die sagt, bring dich um. ¿Es una voz? ¿Sí o no? Ist das eine Stimme? Sí, es una voz. Ja, das ist eine Stimme. Hay muchas formas como la voz del temor se manifiesta hacia ti. Es gibt viele Arten und Weisen, wie die Stimme der Furcht sich in uns aufstellt. Muchas veces viene en combinación con otros temores, como por ejemplo con el dinero. Manchmal hackt sie oder bringt sie andere Stimmen mit. Zum Beispiel die Stimme des Geldes, die paart sich mit der Stimme der Furcht. En 1 Juan dice, en el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor lleva en sí castigo, de donde el que teme no ha sido perfeccionado en el amor. In 1. Johannes 4,18 sagt es, wirkliche Liebe ist frei von Angst. Ja, wenn Gottes vollkommene Liebe uns erfüllt, vertreibt sie sogar die Angst. Wer sich also fürchtet und vor der Strafe zittert, bei dem ist Gottes Liebe noch nicht zum Ziel gekommen. La voz del temor es una voz muy fuerte. Die Stimme der Furcht ist eine sehr starke Stimme. La voz de Dios es comparable con un suave susurrar del viento. Und die Stimme Gottes, die ist vergleichbar mit einem leisen Säuseln des Windes. Aunque la Biblia también la describe como un trueno. Ob zwar die Bibel die Stimme Gottes auch als ein Donnergrollen Pero beschreibt, normalmente en nuestras vidas la escuchamos como un suave susurrar. aber meistens hören wir sie in unserem Leben wie ein sanftes Säuseln. Sin embargo, por el efecto que causa la voz del temor, es muy diferente. Aber den Effekt, den die Stimme der Furcht in uns auslöst, durch den Effekt sehen wir, dass die Stimme der Furcht sich sehr unterscheidet von der Stimme La Gottes. voz del temor te esclaviza, Die Stimme der Furcht, die versklavt dich. te oprime. Sie bedrückt dich. Sin embargo, la voz de Dios te libera Aber die Stimme Gottes befreit dich y te consuela. und sie tröstet dich. Los hijos de Dios no son esclavos del temor. Kinder Gottes sind nicht Sklaven der Furcht. Y aquellos que quieren escuchar la voz de Dios claramente deben liberarse del temor. Und diejenigen, die die Stimme Gottes klar und eindeutig hören möchten, müssen sich von der Furcht lösen. Ahí les doy un ejemplo de una situación muy natural que tal vez hemos pasado. Ich möchte ein Beispiel geben von einer sehr natürlichen Situation, durch die wir vielleicht alle schon gegangen sind. No sé qué te pasa si ves que va a haber un cambio de tiempo, de clima. Angenommen, es kommt ein Gewitter auf. Sales afuera, miras las nubes y ves que vienen unas nubes oscuritas del sur. Und du gehst raus und guckst dir das Wetter an und du siehst, dass wirklich eine Wetterfront hochzieht. Y estás convencido de que ahora sí que viene una tormenta. Und du weißt, jetzt wird ein Sturm aufkommen. Ya sobreviviste 177 tormentas en tu vida, Du hast schon 177 Stürme überstanden, pero seguro que esta es la última. aber du bist dir sicher, dies könnte der letzte sein. Seguramente va a venir un torbellino y justamente va a venir sobre mi cabeza. Und da wird bestimmt so ein Drehsturm kommen und der wird genau über mich gehen. Comienzas a sudar. Und du fängst an zu schwitzen. No puedes quedar en tu casa, tienes que correr a la casa del vecino. El viento todavía no llegó. Und du kannst nicht zu Hause bleiben. So Angst hast du. Du läufst zum Nachbarn und der Wind ist noch nicht mal angefangen. Y después viene el cambio del viento, de clima, o sea, viene el frente sur. Und dann kommt diese Wetterfront Y mucho polvo, poco viento, pero no tormenta. und dann wird zwar viel Staub aufgewirbelt, aber der Sturm ist eigentlich nicht sehr stark. Pasó. Denkst du, endlich ist vorbei. Después de 2 semanas, la misma cosa. Viene una pequeña nube, pero tú ya. Und nach 2 Wochen fängt das Theater von Neuem an. Ja? Es zieht wieder eine Wolke auf und dein Herz, das rast. Si esto te está pasando, no me estoy burlando de ti. Wenn du durch so eine Sache gehst, ich spotte hier jetzt nicht über dich, Solamente estoy tratando de describir lo que muchos de nosotros estamos pasando. ich beschreibe nur diese Situation, durch die doch einige von uns gegangen sind. Entonces, en algún momento estás cansado y dices, bueno, voy a orar sobre el tema. Und dann kommt die Zeit, du wirst müde von diesem und dann sagst du, ich werde mal beten. Y buscas al pastor para que él ore por ti y te libere del temor.
Und dann gehst du zum Pastor und sagst, bitte bete für mich, befreie mich von dieser Furcht. Y el pastor ora por ti. Und der Pastor, der betet dann für dich. Y cuando te vas a tu casa y ves una nube, Und da fährst aceleras. du nach Hause und da zieht ein Gewitter auf, ja, und dann läufst du Y wieder. piensas, este pastor no tiene unción, no funciona. Und du sagst, dieser Pastor, der ist nicht gesalbt. ¿Sabes cuál es la solución para ti? Weißt du, welches die Lösung für dich ist? No creo que es liberarte por un proceso de liberación del temor. Ich glaube nicht unbedingt, dass du durch einen Befreiungsprozess gehen musst. Necesitas tener un encuentro con el amor de Dios. Du musst eine Begegnung mit der Liebe Gottes haben. Conozco algunas personas que fueron liberados de este tipo de temor a través de un encontronazo con el amor de Jesucristo. Ich kenne ein paar Leute, die durch solche Situationen gegangen sind und als sie eine Begegnung mit der Liebe Gottes hatten, wurden sie freigesetzt. En ese momento cuando fueron liberados no oraron por liberación del temor, In dem Moment beteten sie überhaupt nicht um Befreiung von der Furcht, sino el amor de Dios vino sobre ellos, sondern die Liebe Gottes, die kam über sie los lavó und diese Liebe Gottes wuscht diese Leute y quitó todo este peso de temor que tenían encima. und das Gewicht der Furcht wurde von ihnen genommen. Jesucristo es amor, Jesus Christus ist die Liebe. Dios es amor. Gott Vater ist die Y Liebe. está de acuerdo a este versículo que dice, en el amor no hay temor. Und da heißt es, in der Liebe ist keine Furcht. Aunque esto habla del temor de ser condenado por Dios, Hier spricht es davon, von der Furcht verurteilt zu werden von Gott. pero este temor tiene varias dimensiones. Die Furcht hat mehrere Dimensionen. El temor referente a una tormenta y un posible viento es que tal vez el escalafón más abajo. Und die unterste Stufe der Furcht ist vielleicht diese Furcht vor Sturm oder vor Unwetter. Muy bien, tienes que experimentar el amor de Dios, esa es la llave. Der Schlüssel ist, die Liebe Gottes in dir spüren zu können. ¿Cómo se hace eso? Wie macht man das? Orando y pidiendo, Señor, lléname con tu amor. Man betet und man bittet den Herrn, erfülle mich mit deiner Liebe. Perdona a quien tienes que perdonar. Und dann vergibst du, wem du zu vergeben hast. Busca la presencia del Señor. Und du suchst die Gegenwart Gottes. Pasa tiempo declarando tu amor a Dios. Und du verbringst Zeit mit Gott und du erklärst ihm deine Liebe. Y vas a tener un encontronazo con Dios Und du wirst eine Begegnung mit Gott haben. y vas a darte cuenta de repente que ya no tienes temor. Und dann merkst du plötzlich, die Furcht ist weg. Sabes que Dios te ama, Und du weißt, dass Gott dich liebt. Dios está conmigo, Gott ist bei dir. caminando sobre el agua o también debajo del agua, Ob du auf dem Wasser oder auf dem Grund des Wassers gehst, en la tormenta o cuando el viento está calmo, Dios ob me es ama. stürmt oder ob es still ist, Gott liebt dich. Y la última voz que tiene potencia en nuestra vida es la voz del pecado. Die letzte Stimme, die ich erwähnen möchte, ist die Stimme der Sünde. En el comienzo, cuando Dios creó al hombre, Am Anfang, als Gott den Menschen schuf, Dios tenía una comunión íntima con él. dann hatte Gott ja eine intime Beziehung mit ihm. Pero el pecado que cometió el hombre interrumpió esta comunión que Dios y el hombre tenían. Aber die Sünde hat diese Beziehung zu Gott unterbrochen. En Isaías 59, Dios me habló a través de este versículo en un momento cuando la voz del pecado me hablaba muy fuertemente. In meinem Leben war es so, als diese Stimme der Sünde sehr stark in mir war, dann sprach Gott zu mir durch Jesaja 59, Vers 1 und 2. Dice, bien pueden ver que la mano del Señor no está impedida para salvar, ni sus oídos se han agravado para no oír. Son las iniquidades de ustedes las que han creado una división entre ustedes y su Dios. Y son sus pecados los que le han llevado a volverles la espalda para no escucharlos. Ihr meint wohl, der Herr sei zu schwach, um euch zu helfen und dazu noch taub, so dass er eure Hilferufe gar nicht hört. Oh nein, eure Schuld, sie steht wie eine Mauer zwischen euch und eurem Gott. Eure Sünden verdecken ihn, darum hört er euch nicht. Dios no me escuchaba a mí y yo no le escuchaba a Dios por mis pecados. Gott hörte mich nicht und ich hörte ihn nicht wegen meiner Sünde. No es porque Dios no me quería, es que yo tenía pecado. Das war nicht, dass Gott mich nicht mag, aber meine Schuld war da. Y mi pecado me decía, Dios no está interesado en ti. Und meine Schuld,
Meine Sünde, die sagte zu mir, Gott interessiert sich überhaupt nicht für dich. Está claro, ya está consumado, vos te vas al infierno y ya está ya. Das ist ganz klar, das ist bestimmt, du gehst in die Hölle und das ist es. No hay esperanza para ti. Es gibt für dich keine Hoffnung. Esa es la voz del pecado. Das ist die Stimme der Sünde. Saben, puede ser que nos hemos convertido, hemos confesado que Cristo es el Señor de nuestra vida. Es kann ja sein, dass wir sogar bekehrt sind und wir haben bekannt, Christus ist der Herr unseres Lebens. Realmente hemos puesto nuestra confianza en Él, pero de alguna manera no funciona. Und wir haben versucht, unser Vertrauen auf ihn zu setzen, aber das funktioniert nicht. La voz del pecado sigue hablando fuertemente a nuestras vidas. Die Stimme der Sünde, die spricht und spricht ganz stark in unser Leben rein. Porque los pecados de nuestra vida antigua nos siguen acusando. Weil die Sünden aus unserem alten Leben uns verfolgen und uns anklagen. Nuestra mala conciencia habla tan fuerte, con una voz tan fuerte que no podemos escuchar la voz de Dios. Unser schlechtes Gewissen spricht so laut, dass wir die Stimme Gottes nicht hören können. Nos vamos todos los domingos a la iglesia. Wir gehen jeden Sonntag in die Kirche. Nos sentimos bien aquí, pero allá afuera es el infierno. Wir fühlen uns hier drin sehr gut, aber da draußen fängt sofort die Hölle an. La voz del pecado y del pasado te acusa. Die Stimme der Sünde und der Vergangenheit, die klagt dich an. Para callar esta voz es necesario arrepentirse. Und um diese Stimme mal zum Schweigen zu bringen, ist es nötig, dass du Buße El tust. arrepentimiento incluye confesión de pecados, Und das Buße tun beinhaltet auch das Sündenbekennen. confesión de pecado para liberación, Sündenbekennen zur Befreiung. porque tu fe es para salvación. Dein Glaube ist zur Errettung. Entonces tú confiesas tu pecado para liberarte de tu pasado Und du bekennst deine Sünden, um dich von deiner Vergangenheit zu lösen. y después te toca traer fruto de arrepentimiento. Und dann ist es dran, Frucht der Buße zu bringen. Fruto de arrepentimiento es cuando no vuelves a hacer lo que has hecho anteriormente. O sea, se nota que hay un cambio. Das heißt einfach, du tust das nicht mehr, was du früher immer tatst. Das ist ein Wechsel hat es gegeben. Debemos aceptar la gracia y debemos aceptar el hecho de que Jesús nos perdonó. Wir müssen die Gnade annehmen und wir müssen annehmen, dass Christus uns vergeben hat. Ese día cuando yo confesé mi vida antigua, An dem Tag, wo ich mein altes Leben mal vor Gott bekannte, yo busqué un consejero que sería mi testigo. dann suchte ich mir einen Seelsorger auf, der sollte mein Zeuge sein. Y en oración le dije a Dios todo lo que me ataba y lo que me acusaba. Und dann habe ich vor Gott all das ausgesprochen, was mich anklagte und was mich gebunden hielt. Ese fue el momento donde maté la voz del pecado en mi vida. Das war der Moment, wo ich die Stimme der Sünde einfach ermordete. Sentí liberación Ich spürte Befreiung y desde ese momento para mí era fácil relacionarme con Dios. ¿Saben por qué? und ab dem Moment war es für mich leicht, mich mit Gott in Verbindung zu setzen. Wisst ihr warum? Porque pude escuchar la voz de Dios. Weil ich die Stimme Gottes anfing zu hören. Finalmente las voces que siempre eclipsaban la voz de Dios, Und all diese Stimmen, die immer die Stimme Gottes verdeckten, de repente ya no tenían voz. dann hatten die plötzlich kein Mitspracherecht. Sentía la voz de Dios como un susurrar en mi vida. Ich spürte die Stimme Gottes wie ein leises Säuseln in mir. Y eso es lo que cambió mi vida. Und das war es, was mein Leben veränderte. De repente podía entender que Dios realmente me amaba. Plötzlich konnte ich verstehen, dass Gott mich wirklich liebt. Que su amor era real. Dass seine Liebe etwas Reales war. No era teoría, no era religión, era real. Das war keine Religion, keine Theorie, sondern das war eine Realität. Me daba cuenta que yo no era perfecto, pero Dios me amaba igual. Und ich merkte zwar, dass ich nicht perfekt war, aber Gott liebte mich. Y paz llenó mi corazón. Und in mein Herz kam Frieden. Y gozo llenó mi corazón. Und Freude kam in mein Leben. Y visión para un futuro llegó en mi corazón. Und ich hatte Vision für die Zukunft. Y todo cambió. Und alles veränderte sich. Hasta mi esposa lo notó. Meine Frau merkte das. Mis amigos lo notaron. Meine Freunde merkten das. La sociedad lo notó. Die Gesellschaft merkte das. No por el cargo que tengo ahora,
Nicht wegen dem Posten, den ich jetzt habe, sino por mi manera de ser, por el fruto de arrepentimiento que trajo este acto en mi vida. sondern durch die Frucht der Buße, die bei mir sichtbar wurde. Vamos a ponernos de pie. Steht bitte auf.